Hallo, herzlich willkommen in unserem Kaffeemühlenhaus. Ich bin die Steffi und ich zeige euch mal, wie wir unseren Altbau saniert haben. Vielleicht gibt es noch den einen oder anderen Tipp, der euch gefallen könnte. Das ist unser Kaffeemühlenhaus. Das haben wir vor 9 Jahren gekauft. Der Name kommt von der Kaffeemühle. Es ist nämlich quadratisch praktisch gut. Wir haben davor schon ein Kaffeemühlenhaus gehabt und haben da auch ein paar Fehler gemacht und haben hier sehr viel Erfahrung mit reingebracht. Eine der Erfahrungen war zum Beispiel, dass wir gesagt haben, wir lassen einiges an Wänden stehen. Wir wollen nicht alles komplett offen haben, weil uns dann Stellfläche fehlt und auch so ein bisschen die Gemütlichkeit. Das waren früher 2 Zimmer und es sollte auch ein bisschen so bleiben. Das ist so unsere Leseecke, wo wir uns ein bisschen zurückziehen. Das ist so quasi dieser Raum, wo ich mich persönlich am liebsten aufhalte. Ja, oft ist es auch so, dass man Dinge auch mal im Sale findet oder auf dem Flohmarkt oder auf dem Sperrmüll. Und so ist es eigentlich in unserem ganzen Haus. Ich mag es total gerne. Eigentlich hat fast alles, was wir besitzen, eine Geschichte. Das ist auch etwas, was sich durchs ganze Haus zieht und auch so ein bisschen unsere eigene Philosophie ist. Wenn es gar nichts kostet, also wie jetzt zum Beispiel diese wilde Möhre, einen Ziegel verwenden und schon hat man eine wunderschöne Installation. Dann würde ich euch jetzt gerade noch das Wohnzimmer zeigen. Das ist dann quasi Lümmelecke. Farben bei uns. Es ist vor allem viel Orange, kam aber auch erst in den letzten Jahren. Ich bin ja im Bioladen groß geworden und da ist ja Gelb-Orange sehr beliebt und ich konnte das ganz viele Jahre gar nicht mehr sehen. Zu der Sanierung selber, wir haben versucht, relativ viel ökologisch zu machen. Das passt einfach perfekt zum Altbau. Hier haben wir jetzt mal eine Lehmfarbe gemacht. Das harmoniert auch ganz gut zusammen. Die Böden haben wir, wie es in Skandinavien sehr beliebt ist, mit einer Seifentechnik gemacht. Dadurch bleiben die sehr schön hell. Also wir haben bei der Sanierung festgestellt, dass wir am besten mit historischen Baustoffen gefahren sind. Wir haben oft moderne Sachen ausprobiert, sei es im Flurfliesen, sei es als Ergänzungsboden und haben dann einfach gemerkt, dass da der Kontrast oft ziemlich unschön war. Zum Beispiel dieser Boden, den mussten wir neu verlegen, weil das offener Wohnraum geworden ist. Und das waren früher 3 Zimmer, eine Toilette, ein kleiner Raum und ein WC. Und so haben wir quasi alte Dielen, die schon 200 Jahre alt sind, hier reinmachen lassen. Dieser Kachelofen, das war ein absoluter Glücksgriff. In der Regel gab es die immer relativ viel in Brandenburg in der Gegend, aber wir wohnen ja hier am Bodensee. Den haben wir über eBay Kleinanzeigen besorgt. Auch mit diesem Muster, finde ich, passt es ganz arg schön in unser altes Haus rein. Ich selber habe ja Modedesign studiert und habe früher viel in der Industrie gearbeitet und dann kamen die Kinder und dann habe ich mich ganz peu à peu selbstständig gemacht. Mein Mann und ich, wir ergänzen uns in jeglicher Hinsicht gut. Er hat von Design gar keine Ahnung. Das ist für mich super, weil ich nämlich dann mich komplett hier austoben kann. Er hingegen ist promovierter Ingenieur und hat seine Doktorarbeit über erneuerbare Energie geschrieben. Das war für uns bei der Sanierung von Altbau perfekt. Sein großer Wunsch war dieser Grundofen. Ich fand die Idee natürlich super und ich habe dann überlegt, wie es vom Design her aussehen kann. Und so haben wir das eigentlich bei fast allen Themen gemacht. Und das gab es gar nicht. Das ist ein Anbau, den wir gemacht haben. Die Küche, die haben wir dann vom Schreiner anfertigen lassen. Das wäre bei dieser
Fläche gar nicht anders gegangen. Und das war auch ein ganz großer Wunsch, dass man quasi in den Garten schauen kann. Das finde ich sehr, sehr schön. Also ich finde nichts Schöneres, wie morgens hier sitzen und einfach mal so diesen Blick im Garten genießen können. Ich liebe es, frische Blumen, gerade bei Spaziergängen einzusammeln. Blumen, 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 Blumenmuster. Zu Filz habe ich eine ganz, ganz große Leidenschaft, mag ich total gern. Generell natürliche Materialien. Dann haben wir hier, das war früher mal die Küche. Und da haben wir so ein bisschen das aufgeteilt. Wir haben auf der einen Seite haben wir einen Einbauschrank, wo die ganzen Jacken drin sind. Diese Holztäfelung, das war auch ein absoluter Glücksgriff von einem historischen Baustoffhändler. Also die war hier nicht. Und hier hinten haben wir die Toilette. Das war mir auch ganz wichtig beim offenen Wohnraum, dass die möglichst weit weg ist. Das ist witzigerweise einer der beliebtesten Räume auf Instagram. Ich weiß auch nicht warum. Eine Toilette. Die Klind-Lampe zum Beispiel, die haben wir von einem Flohmarkt in Dänemark mitgenommen für 10 Euro. Normalerweise kostet so eine Lampe zwischen 200 und 300 Euro und die macht sich, finde ich, hier super schön. Beim Spiegel, das haben wir eigentlich in allen Bädern. Also ich finde es nicht so schön, wenn man seine Hände wascht und dann immer direkt so einen Spiegel vor sich hat. Darum sind bei uns die Spiegel immer ein bisschen versetzt, weil dann kann man sich überlegen, ob man sich im Spiegel anschauen möchte. Und ein weiterer Vorteil mit Kindern ist, dass er nicht komplett vollgespritzt ist. Das Haus, das ist von 1936, das sieht man auch vorne an der Haustüre. Ich mag die Bausubstanz von dieser Zeit, die ist sehr gut und generell das Haus war in einem nicht so dollen Zustand. Es gab nicht so viele Bausünden oder Veränderungen in den 80 Jahren, wo es schon gab. Hier übrigens, auch dieser Boden ist vom historischen Baustoffhändler. Das glauben uns die wenigsten, aber den haben wir wirklich reinmachen lassen. Ja, dann nehme ich euch mal mit hoch. Hier haben wir ein Stück Wand stehen lassen. Das finde ich immer ganz schön. Da spürt man so ganz gut, wie viele Jahre das Haus schon so auf dem Buckel hat. Hier geht es zu den Kinderzimmern von unseren 2 Söhnen. Die sehen normalerweise nicht so aus. Wir haben extra für euch aufgeräumt. Auch hier haben wir einiges an Designklassiker. Davon haben sie einfach lange was. Wenn sie ausziehen, können sie es gut mitnehmen oder gegebenenfalls auch verkaufen. Die Lampe, die haben wir selber gemacht. Das ist Himmel und Hölle. Das kennt der eine oder andere, diese Falttechnik. Da ist drunter so eine Ikea-Lampe und dann kann man das bekleben. Fertig ist die Designlampe. Ja, dann gehen wir gerade noch in das andere Kinderzimmer. Auch da haben wir extra für euch aufgeräumt, so gut es ging. Der Schrank war schon im Haus. Das Lustige an der Farbe ist, die nennt sich Cooking Apple Green. Ja, wir wohnen ja hier am Bodensee und da ist natürlich der Apfel auch sehr, sehr präsent. Hier geht es dann weiter. Da ist das Arbeitszimmer von meinem Mann und auch ein bisschen Gästezimmer. Wenn mal Besuch kommt, haben wir hier auch eine Liege. Die Tapete. Ich finde, es passt so schön hierher, weil wir hier doch auch ländlich wohnen und wir viele Vögel haben und auch im Garten ein Eichhörnchen besitzen. Ja, jetzt gehen wir noch in mein Arbeitszimmer. Das ist auch hier im Stock. Das war früher mal eine Küche und das war ein Balkon. Daraus haben wir einen Anbau gemacht. Das ist quasi mein Atelier. Witzig war auch, dieser Boden, der war immer so. Andere Leute lassen sich das für teuer Geld reinmachen und ich habe es quasi hier schon umsonst. Jetzt gehen wir in das Dachgeschoss. Das ist der Bereich von meinem Mann und mir. Ich nehme euch gerade mit. Hier im Dachgeschoss, da war uns wichtig, dass man natürlich das Gebälk sieht. Das finde ich, das erzeugt einfach eine wahnsinnig gemütliche Atmosphäre. Der Boden, das ist der Original Bretterboden. Das wollten am Anfang alle nicht glauben, dass wir den behalten wollen. Da hat dann
der Bauleiter, der Schreiner gesagt, das ist ein Bretterboden. Dann habe ich gesagt, ja, den wollen wir behalten. Beim ersten Haus hatten wir auch einen Bretterboden. Da habe ich mich dann bequatschen lassen und habe ein Linoleum drauf gemacht. Und das habe ich diesmal gesagt, nee, wir behalten den. Und das Lustige war dann, als der Schreiner fertig war, meinte er, wow, ist der schön geworden. Also der macht diesen Raum, finde ich, erst richtig gemütlich. Den haben wir sogar, weil wir den so schön finden, in unserem Bad behalten. Das war für die Handwerker ganz arg schwer zu verstehen, dass man ein Bad macht, wo es einen Bretterboden gibt und keine Fliesen. Hier haben wir uns für eine Kalkmarmorspachtelung entschieden. Das kennen viele sicher auch aus den Eisdielen. Das ist so dieser Venezia-Putz, sagt man auch. Und im Anschluss wird es mit Bienenwachs quasi dann verdichtet. Also auch hier haben wir den ökologischen Gedanken immer ganz beibehalten. Wir haben hier das Dach neu gemacht und mit Zellulose ausgeblasen. Wenn man hier oben einfach wohnt, muss das gut gedämmt sein, um im Sommer es hier auszuhalten und auch im Winter, wo es bei uns hier am Bodensee schon echt auch kalt werden kann. Das ist schon wichtig. Hier haben wir auch wieder keinen Spiegel vom Waschbecken. Das ist auch ganz hübsch, morgens beim Zähneputzen rauszuschauen und zu schauen, was so die Straße macht. Hier haben wir quasi ein begehbarer Kleiderschrank von meinem Mann und im Schlafzimmer ist meins, wo wir dann ein bisschen so die Nischen für Stauräume, wo wir dann unsere Kleider und alles unterbringen konnten. Vielleicht ist es dem einen oder anderen aufgefallen, ich habe ein großes Faible für Geranien, habe auch die eine oder andere schon aus Dänemark auf dem Schoß die gesamte Fahrt mit heimgebracht. Eigentlich haben wir im Garten gar keine Geranien, sondern drinnen auch im Sommer. Hier sind wir bei uns im Garten. Wir starten hier von der Terrasse. Als wir das Haus gekauft haben, war hier überhaupt gar nichts. Und für uns war natürlich klar, wir wollen vom Haus in den Garten. Ich wollte einen Garten haben, der zum einen schön ist, aber der sollte natürlich auch ein bisschen was hergeben zum Kochen. Und darum haben wir jetzt hier überall so Cortenstahl-Hochbeete. Das macht dann einfach, finde ich, Spaß, wenn man sowohl das Schöne hat, aber auch so ein bisschen den Nutzgarten. Das hier zum Beispiel muss ein alter Autositz gewesen sein. Das ist so eine Federung von so einem alten Autositz. Ja, und da passen total gut kleine Töpfchen rein, wo man dann seine Setzlinge ziehen kann. Zum Frühstück sitze ich am liebsten oben bei uns an der Frühstücksterrasse. Abends mag ich den Platz ganz gerne. Wenn die Sonne sehr knalleheiß ist, dann schlagen wir uns regelrecht um den Hängematteplatz unterm Walnussbaum. Ja, ich liebe einfach Altbau. Ich habe immer schon mir Altbauwohnungen oder Häuser rausgesucht, immer ziemlich runtergewirtschaftet. Ich habe einfach da sehr, sehr viel Spaß dran, an Dinge wieder neu gestalten, auch alte Dinge wieder zu Leben zu bringen. Ich könnte mir einfach gar nicht vorstellen, einen Neubau einfach einzuziehen. Ich glaube, da würde mir total was fehlen. Also für mich ist es einfach eine ganz arg schöne Art zu leben und ich genieße das auch sehr. Ich hoffe, euch hat unsere Roomtour gefallen von unserem Kaffeemühlenhaus. Ich hoffe, ihr konntet den einen oder anderen Tipp mitnehmen. Und falls ihr noch mehr spannende Folgen anschauen möchtet, dann klickt hier oder hier. Und am besten, ihr abonniert den Kanal.